Und an sich ist das überhaupt nicht peinlich, wenn irgendeiner Mist baut. Das ist nichts Peinliches, weil wir bauen alle Mist. Es wird erst peinlich, wenn man es verheimlicht, die Dinge lieber totschweigt. Der Martin Luther, der hat genau zu dem Galater mal einen Kommentar geschrieben und hat zu der Stelle Folgendes mal gesagt: Nirgends bewährt sich der geistliche Mensch so wie bei der Behandlung fremder Sünde. Warum? Weil in so einer angespannten Situation, wenn ich dem Bruder oder Schwester sehe, du bist jetzt voll daneben, da können Richter geboren werden, die gnadenlose Urteile fällen. Da werden auch Tratschtanten geboren, die denn Gerüchte über ihn verbreiten. Oder entstehen sogar Feiglinge, die alles unter den Tisch kehren wollen und ja nicht darüber reden wollen. Aber das ist auch die Chance, dass Helden geboren werden. Wirkliche Brüder und Schwestern sagen: Hey, ich stehe dir bei. Im Namen Jesu, dir sei vergeben. Im Namen Jesu kann ich dich unterstützen, kann ich dir helfen, kann ich irgendwas tun für dich, damit du aus der Sache wieder rauskommst. In dem Moment werden wirklich Brüder und Schwestern geboren.